Hi Leute, willkommen zu meinem neuesten Video. Heute mit einer mechanischen Gaming-Tastatur von LC Power, nämlich der LC K-Mech One. Recht herzlichen Dank an LC Power für die Bereitstellung dieser wunderschönen Gaming-Tastatur. Ja, und gleich vorweg, die Tastatur ist noch nicht erhältlich, wird die nächsten Wochen auf den Markt kommen. UVP liegt hier bei ca. 85 Euro, wird sich dann, denke ich mal, zwischen 70 und 80 Euro einpendeln. Im Sonderangebot natürlich auch noch günstiger unter Umständen so erwischen. Schauen wir uns als allererstes die Verpackung an. Diese ist sehr schick gemacht und sehr schlicht. In der Front gerade mal eine Abbildung von der Tastatur, die Beschreibung, ein paar Features und natürlich das LC Power Logo. Auf der Rückseite auch nochmal eine Abbildung von der Tastatur mit ein paar Begriffserläuterungen. Zudem noch an der rechten Seite noch ein paar diverse Features bzw. Erläuterungen und natürlich die Systemanforderungen dürfen hier auch nicht fehlen. Kommen wir als allererstes zu den hauptsächlichen Features. Ihr habt hier ein komplettes deutsches Querz-Layout mit 105 Tasten, rechts ein Numblock. Zudem habt ihr, das ist das Wichtigste an der ganzen Geschichte, MX Red mechanische Taster verbaut, welche ja vielen auch bekannt sein sollten bzw. durften. Ihr habt eine rote Hintergrundbeleuchtung, welche man in 4 unterschiedlichen Modi einstellen kann. Zudem kann man die noch dimmen und natürlich komplett ausschalten. Das Frontcover der Tastatur ist komplett aus Metall. Sehr schön gemacht das Ganze, sehr hochwertig verarbeitet. Rechts unten findet ihr ein kleines LC Power Logo. Wie auch bei anderen mechanischen Gaming-Tastaturen habt ihr diese Anti-Ghosting-Funktion und zusätzlich natürlich ein N-Key Rollover. Die Tastatur wird via USB-Kabel angeschlossen, welches 1,80 Meter lang ist und nicht gesleeved. Ich persönlich finde das jetzt nie weiter schlimm, weil mit den Sleeves kann das unter Umständen auch blöd werden. Manchmal ist der Stoff so ganz doof gemacht und dann drieselt der irgendwann auf. Also das finde ich jetzt nicht negativ. Die Tasten sind sehr hochwertig verarbeitet. Zudem sind die Buchstaben durchsichtig und die Beschriftung ist auch natürlich sehr hochwertig gemacht. Die Ausleuchtung der Beschriftung ist richtig gut. Zudem könnt ihr das ja wie gesagt auch einstellen, so dass es in der Nacht nicht blendet. Wie schon gesagt, geht es hier um eine mechanische Gaming-Tastatur und unter den Tasten befinden sich dann die Switches. Hier in dem Fall die MX Red von Cherry, welche eine Betätigungskraft von so ca. 40 bis 80 Gramm haben und der Schaltpunkt kommt so ca. bei 4 mm. Diese Switches werden von Gamern sehr gerne bevorzugt. Wer jetzt nie so auf den Tasten rumhämmern will, der sollte hier zu MX Red greifen. Wer natürlich einen knackigeren Schaltpunkt bzw. Druckpunkt sucht, der kann sich da auch gerne mal die MX Black angucken. Ein weiteres Feature der Tastatur sind die Multimedia-Tasten. Diese wählt ihr mit FN und dann den jeweiligen F-Tasten an. Hier habt ihr auch laut und leise. Muten könnt ihr das Ganze und ihr habt auch für euren Media Player vorwärts, Play und so weiter diese ganzen Tasten. Was ich auch sehr schön finde, das sind die 6 Makrotasten, über die diese Tastatur verfügt. Das hat nicht jede mechanische Gaming-Tastatur, deswegen finde ich das an sich hier echt cool. Das Topcover ist aus eloxiertem Aluminium, sehr hochwertig verarbeitet, keine scharfen Kanten. Einziges, was hier fehlt, ist eine optionale Handballenauflage. Den einen könnte es stören, den anderen nicht. Mich persönlich stört es immer nicht so. Auf meinem Tisch sitzt die Tastatur sehr rutschfest, lässt sich kaum nach hinten schieben. Dreht man das Ganze um, kann man natürlich auch noch eine Erhöhung ausfahren. Diese ist hier hinten. Und das Wunderbare an der ganzen Geschichte ist, dass diese Erhöhung auch noch gummiert ist. Also ihr habt denselben Superhalt, wie wenn ihr das Ganze eingeklappt habt. Die zusätzlichen Füße sind aus Kunststoff, aber nichtsdestotrotz sehr hochwertig verarbeitet und sollten ganz viele Monate und Jahre halten. Das Backcover ist aus Kunststoff, finde ich jetzt nie weiter störend, ist schön hochwertig verarbeitet, fässt sich auch nicht billig an. Zudem habt ihr den unteren Bereich auch nochmal gummiert, dass hier ein fester Stand gewährleistet wird. Als letztes Feature noch zu der Tastatur, ihr habt die Möglichkeit, je nach Position, wo ihr die Tastatur auf euren Schreibtisch hinstellt, das Kabel nach links, rechts oder mittig zu verlegen. Alles in allem ist die LC K-Mech One eine richtig geile mechanische Gaming-Tastatur, welche kaum Wünsche übrig lässt. Finde zum Beispiel mit der RGB-Beleuchtung, das muss auch nicht unbedingt sein, weil meistens behält man ein Farbthema bei, also dass man nicht aller Furze lang wechseln muss oder beziehungsweise will. Wer was in die Richtung RGB sucht, der kann sich ja natürlich auch mal bei Cooler Master umgucken, die haben auch schöne Tastaturen, allerdings bezahlt man dafür richtig viel Geld.
Wenn die Tastatur sich so bei 70 Euro einpendelt, ist das natürlich eine super günstige Alternative mit sehr viel Qualität zu anderen etablierten Gaming-Markenherstellern. Von meiner Seite her gibt es hier eine klare Kaufempfehlung. LC-Power, Top-Produkt, was ihr hier auf den Markt bringt, und mir gefällt es sehr gut. Hätte ich sie jetzt nie als Sample, würde ich es mir definitiv auch nochmal kaufen. Wem mein Video soweit gefallen hat, der lässt mir einen Kommentar da, einen Like und natürlich das Abonnieren nicht vergessen. Bis zum nächsten Mal.